Hallo und ganz herzlich willkommen zu dieser neuen Folge von Quellweisheit, dem Podcast für deine spirituelle Meisterschaft. Ich bin Marlene Katharina und gebe dir Quellbotschaften aus dem höchsten Bewusstsein durch, die auf tiefsten Ebenen wirken. Denn es ist eine Schwingungsübertragung, die stattfindet und dich daran erinnert, was du wirklich bist. Wir freuen uns so sehr, heute hier mit dir, mit euch zusammen zu sein und euch ein weiteres Mal aus diesem Moment heraus die Weisheit durchzugeben, die für euch relevant ist, jetzt und hier. Wir möchten direkt einsteigen mit der Thematik, die wir bereits angerissen haben. Die Thematik, bei der es darum geht, sich zu fragen, ob all das, was geschieht und sich holprig anfühlt, tatsächlich so gedacht ist oder abzuwenden ist, um ein leichteres, freieres Leben zu haben. Wir können hier sagen, dass die Leichtigkeit nicht daher kommt, dass das Leben ohne Stolpersteine, ohne Achterbahnen, ohne Aufregung verläuft. Die Leichtigkeit kommt daher, dass du alles annehmen kannst, was geschieht, dass du jeden Moment, der dich herausfordert, als ein Kitzeln erlebst, als etwas, das dir neue Erfahrungshorizonte eröffnet. Du hast die Möglichkeit, ein sicheres Leben zu führen, indem du Tag ein, Tag aus dasselbe tust, indem du Tag ein, Tag aus das gleiche Morgengetränk zu dir nimmst, auf die gleiche Weise in den Tag startest, mit den gleichen Menschen redest, die gleichen Tätigkeiten vollziehst, indem du zu denselben Uhrzeiten das Gleiche isst und schlafen gehst. Du kannst versuchen, auf diese Art und Weise Sicherheit zu finden und dein Leben zu kontrollieren. Du kannst versuchen, auf diese Weise das Ungewohnte, das Ungewisse abzuwenden und nur und stets und ständig in Freiheit und Leichtigkeit zu leben. Denn deine Freiheit besteht darin, dass du sie genau so weit begrenzt, wie du sie kontrollieren kannst. Selbst dort wirst du merken, dass in der Kontrollierbarkeit doch Varianz besteht. Die Leichtigkeit jedoch wirst du dort nicht finden, wenn du sie nicht im Annehmen aller Umstände findest. Die Frage, die sich euch zeigte, ist, wenn wir die Realität doch selbst wählen als Menschen, ist es dann nicht widersinnig, wenn wir uns Realitäten wählen, die uns so herausfordern, dass wir nicht in unserer Liebe bleiben und bleiben können? Wer tut so etwas? Wir sagen, jede Erfahrung, die du dir wählst, jede Herausforderung, die du fühlst, erlaubt dir, dich in die eine oder die andere Richtung zu bewegen, dich entweder tiefer hinein zu verzwirren in die Dreidimensionalität und das kontrollieren wollen oder dich mehr zu lösen von dem Kontrollieren können, zu erkennen, dass es nicht um das Kontrollieren geht, dass es nicht darum geht, besser Acht zu geben, einen höheren Schutz für den Computer, für das virtuelle Bankkonto oder auch für das Portemonnaie zu kreieren, dass es nicht darum geht, allen Eventualitäten vorzubeugen. Du wirst erkennen, dass das, was allen Eventualitäten vorbeugt, das Einssein mit der Essenz ist. Indem du dir deiner Einsseinskraft bewusst bist, indem du dir deines Ungetrenntseins bewusst bist, erlebst du alles, was du erlebst, mit Dankbarkeit, denn du weißt, dass du es für dich kreiert hast, um es in dieser deiner Form zu erleben. Frei von Wertung. Die Realität verschiebt sich also insoweit, dass es nicht mehr
die Standardrealität von das ist das Beste und das fühlt sich gut und leicht und frei angeht. Es gibt nur noch die Herzensrealität, die Freiheit und Leichtigkeit mit sich bringt. Diese Herzensrealität erlaubt dir alles als Ausdruck der Liebe zu verstehen, zu sehen, zu fühlen. Erlaubt dir die Cyberattacke und das geklaute Portemonnaie als einen Ausdruck der Liebe zu sehen. Erlaubt dir also all die Folgen von Handlungen, die zu tun sind, als Ausdruck der Liebe zu erkennen, noch mehr Liebe zu verströmen denn je. Es erlaubt dir, aus deiner Blase des Alltags, der Kontrollierbarkeit herauszugehen. Es erlaubt dir, und dies ist das ultimative Erlauben, es erlaubt dir zu erkennen, dass die größte Sicherheit im Vertrauen liegt, im Wissen darum, dass alles für dich geschieht. In diesem Wissen ist alles, was dir widerfährt, alles gewollt. Es gibt dann keinen Widerstand mehr. Es befindet sich alles in Harmonie und du bist frei, denn du hast nicht einmal den Anspruch, irgendetwas in deinem Leben auf diese oder eine andere Weise zu wollen. Du willst genau das, was ist. Du willst die Erfahrung, die daraus resultiert. Du willst die Erfahrung, die von dem, was ist, aus dem, was ist, resultiert, als Chance zum Lieben nutzen. Der Mensch kann sich schwer vorstellen, und so kann er es nur fühlen, der Mensch kann sich schwer vorstellen, wie tief diese Sehnsucht nach dem Lieben ist. Denn er fühlt sie nur in der Reflexion. Der Mensch denkt, er will ein leichtes Leben, in dem keine Vorfälle geschehen. Doch was er wahrnimmt, an Chancen wahrnimmt und was er wahrnimmt, als Wahrheit, als innere Wahrheit wahrnimmt, das ist das Liebefühlen besonders, ganz besonders in den Dingen, die scheinbar ohne Liebe sind. Und so zieht es den Menschen hin und wieder magnetisch genau dorthin, wo die Verdichtungen sind, wo der Widerstand ist. Er möchte auch dort die Liebe sehen. Je mehr er weiß, dass es seine Entscheidung ist, diese Liebe dort zu sehen, diese Liebe dort zu fühlen und indem er dort die Liebe fühlt, diese Liebe dort zu manifestieren, sichtbar fühlbar zu machen, je mehr er dies weiß und sich darauf einlässt, desto leichter wird sein Leben. Wir wiederholen also, die Leichtigkeit des Lebens ist nicht verursacht durch die Ereignisse. Die Leichtigkeit des Lebens ergibt sich daraus, wie jedes Ereignis angenommen wird. Je mehr du jedes Ereignis als Teil eines von dir geschriebenen Drehbuchs sehen kannst, umso mehr kannst du sowohl die Herausforderungen und das Drama als auch das retardierende Moment und schließlich die von dir gewählte Lösung genießen. Ja, es ist stets und ständig eine Wahl, nicht nur in dem, was geschah, auch in dem, was geschieht. Das Ereignis mag längst vergangen sein. Die Frage ist, wie sehr knüpfst du an das Ereignis dein Fühlen? Das mulmige Gefühl, was euch entsteht, wenn ihr nicht Herr der Dinge seid, wenn ihr Erlebnisse erlebt, bei denen ihr fühlt, ihr habt sie nicht gewählt, ihr habt sie nicht unter Kontrolle. Ihr seid ausgeliefert. Was daraus entsteht,
ist Schwere, ist Machtlosigkeit. Was daraus entsteht, wenn ihr euch identifiziert mit den Dingen, die euch geschehen, ist, dass ihr sie immer wieder in jeden neuen Moment hinein produziert. Dieses Gefühl, das ihr fühlt auf Grundlage dieser Unkontrollierbarkeit dieser Dinge, das Gefühl, das ihr fühlt, kommt aus dem Machtbedürfnis. Wo fühlt ihr dieses unwohle Gefühl? Wir würden meinen, ihr fühlt es in der Bauchgegend. Zuallermeist. Im Solarplexus. In dem Bereich, in dem eure Macht liegt. Es ist nicht die göttliche Macht, die hier ihren Ausdruck findet, die sich hier bedroht fühlt. Nein, es ist die kontrollierende Macht. Die Macht, die sich untertan macht, um zu besitzen. In dieser Macht fühlt ihr euch bedroht, wenn Dinge anders laufen, als ihr denkt, dass sie laufen sollen. Anders laufen, als die Gesellschaft das normal vorgibt. Wir sagen nicht, dass ihr dieses Gefühl nicht mehr zu haben braucht, denn wenn ihr es nun mal fühlt, dann darf es gefühlt werden. Wir sagen, dass wenn ihr dieses Gefühl wahrnehmt, dass es ein guter Moment ist, um innezuhalten, ein guter Moment ist, um euch zu besinnen und euch zu fragen, wovor? Wovor habe ich Angst? Was ist es, das mich hier wirklich in eine Art Angstzustand, Unsicherheit, Machtlosigkeit, Unverstandensein, nicht in meiner Mitte sein führt? Was ist es wirklich? Wenn du dir diese Frage stellst in dem Moment, in dem du das unwohle Gefühl merkst, sammelst du dich, du fühlst wieder, du lässt dich nicht überrollen von der Besitzesmacht, Machtlosigkeit. Lässt dich nicht irritieren von dem irritierten Solarplexus. Nein. In dem Moment, in dem du innehältst und dich fragst, was ist es wirklich, wovor ich hier Angst habe? Was ist es wirklich, was mich gerade meinen inneren Frieden kostet? Was ist es wirklich, was mich meine Frequenz in Frage stellen lässt, mich dafür öffnet, andere Frequenzen als primär zu erleben, als die Frequenz, die mir doch so nah, so selbst, so ich, so Liebe ist. Wir regen also an, dass wann immer du dich in einem solchen rastlos, machtlosen Gefühl befindest, du innehältst, nach innen hin fragst und entdeckst, wie sehr sich doch diese ganzen Ängste auflösenden Konzepte, wie sehr sich doch all das, wovor du scheinbar Angst hast, als irreal entpuppt. In dem Moment, in dem du diesen irritierten Energien auf den Grund gehst, bist du wieder in deinem Sein und kommst von deinem Sein mit einer klaren Energie in den Moment hinein. Wenn du mit deinem Sein, mit der Energie, der Frequenz, der Liebe, der Klarheit, des Lichts, der Einfachheit, wenn du mit dieser Energie, dieser Schwingung nun in diese Machtlosigkeitssituation hineinfühlst, so löst sie sich auf. Denn deine Schwingung in ihrer Klarheit, Einfachheit
in ihrer Wahrheit, in ihrer Liebe, ist oh weit machtvoller. Denn jede noch so irritierte Schwingung. Die beiden Hinweise praktischer Natur, die wir dir also geben, ist zum einen innezuhalten und wirklich zu forschen, wo kommt dies her? Was fürchte ich hier wirklich? Und dabei zu enttarnen, dass die Furcht sich selbst dient und keinen tatsächlich lebensbedrohenden Untergrund hat, keine Substanz, wenn sie hinterfragt wird. Genau deshalb ist es, dass sie sich so verdichtet, um zu überleben. Der erste Hinweis ist also das Innehalten für das Auflösen dieser Diffusität. Der zweite Hinweis ist das Fühlen der Liebe. Und wir wiederholen hier das, was wir bereits euch offeriert haben. Ich erkenne an, dass ich diese Realität für mich gewählt habe. Ich erkenne meine Realitätswahl vollkommen an. Ich erkenne an, dass diese meine Realitätswahl Teil der Harmonie ist. Ich erkenne an, dass alles für mich geschieht. Ich erkenne an, dass dies die von mir gewählte Realität ist. Und ich erkenne an, dass ich neu wählen kann. Ich wähle jetzt. Und in diesem Jetzt-Wählen befindet sich die Frequenz der Liebe. Auf welche spezifische Weise du diese Liebe auch immer wählst. Ich wähle jetzt Liebe. Ich wähle unterstützt zu sein. Ich wähle die Erfahrung, dass selbst wenn alles verloren geht, nichts verloren ist. Dass alles, was ich verlieren kann, nichts ist im Vergleich zu dem, was mir immer zur Verfügung steht. Ich erkenne, dass all das, was ich für sicher gehalten habe, nicht so sicher ist wie die Erfahrung, die ich jetzt habe, dass ich in meinem Sein, unabhängig von dem, was geschieht, bin vollkommen da, vollkommen unterstützt mit allem, was mir zur Verfügung steht, dass ich nicht hungern muss, dass ich nicht sterben muss, dass all das, worin ich Sicherheit gesehen habe, genauso flüchtig sein kann, wie das, was ich dachte, flüchtig zu sein. Ich erkenne an, dass in meiner neuen Realitätswahl alles Liebe ist. Ich wähle jetzt Liebe. In dieser deiner Neuwahl kannst du sehen, dass das, was dir widerfahren ist, verschiedene Seiten hat. Es hat nicht nur dich, es hat auch diejenigen, die mit dir zu tun haben. Es hat diejenigen, die involviert sind in die Geschehnisse. Es können Menschen sein, es können andere Wesen sein. Es können die Elemente sein. All diese beteiligten Instanzen haben ihre eigene Erfahrung, die möglicherweise von deiner abweicht. In dem Erkennen, dass dies alles Liebe ist, in dem Wählen von Liebe in diesem Allen, kannst du sehen, wie sich dein Verhältnis wandelt zu allem. Von dem Widerstand, von dem Opfergefühl, dem anderen gegenüber, dem Ungerechten gegenüber, dem Unrechten gegenüber, wandelt es sich in ein Verstehen, dass Menschen verschieden wählen, dass verschiedene Ereignisse zu verschiedenen Zeiten Menschen auf unterschiedliche Weise ansprechen. Und es mag sein, dass in dem Moment es dir lieb ist, dass du in deiner Rolle bist, nicht in der Rolle desjenigen, der dein Konto leer geräumt hat, nicht in der Rolle desjenigen, der dein Portemonnaie geklaut hat, nicht in der Rolle desjenigen, der es beobachtet hat und nichts gemacht hat. Du magst fühlen, dass du
in deiner Position tatsächlich in deiner primären Macht bist. Du bist in der Situation, dass du die Macht hast, damit auf liebevolle Weise umzugehen, Mitgefühl zu haben mit den anderen Entscheidungen, den anderen Entscheidern, die ihre Realität mit deiner in Zusammenhang gebracht haben, deren Realität du mit deiner in Zusammenhang gebracht hast. In deiner Liebe, in deinem Mitgefühl eröffnet sich dir Harmonie. Du merkst plötzlich, dass es nicht mehr um dich als Individuum geht, nicht mehr um dich als Individuum, das etwas erlebt hat und sich über sein Erleben definiert. Du merkst, dass du dein Erleben mit dem Lächeln des Friedens annehmen kannst, als ein Erkennen von all den Positionen, wie es ihnen geht und wie sich ihr Leben in Liebe wandelt, wenn sie erkennen und anerkennen, dass es ihre Wahl war und dass sie ihre Wahl lieben dürfen, frei von Wertungen. Der ganz praktische Hinweis also an jeden von euch, der sich in einer Situation befindet, ganz gleich wann es ist, in der das, was geschieht, alles andere als harmonisch scheint. Der praktische Hinweis, den wir dir und euch geben, ist, die Perspektive zu wechseln, aus demjenigen, dem etwas geschieht, zu denjenigen, der bezeugt, wie es ist, wenn Dinge geschehen. Du wechselst also in die Perspektive deiner eigenen Göttlichkeit, der Gottmutter, des Gottvaters und erkennst, wie du in all dem auch so geschützt bist, so geschützt warst. Wir möchten hier erwähnen, dass jede Erfahrung nicht nur Erfahrungswert hat, sondern auch energetischen Wert. Der energetische Wert einer Erfahrung ist der Ausgleich. Was meinen wir mit Ausgleich? Mit Ausgleich meinen wir, dass deine Energie in sich zentriert rein ist. Ist sie jedoch ins Außen verwirbelt, verändert sie sich auf eine Weise, dass du dich mitunter nicht mehr ganz fühlen kannst. Je mehr du aus dem Häuschen bist, dich also nicht mehr ganz fühlst in deiner Kernenergie der Liebe, deinem Sein, je mehr du aus dem Häuschen bist, desto kreativer wird deine Schöpfungskraft dich wieder zurückzuführen in deine Besonnenheit, in deine Energie. Nimmst du also jedes unerwartete Ereignis, das du als negativ oder herausfordernd wertest, als eine Einladung, dich wieder zu sammeln, dich daran zu erinnern, dass du alles mit so viel Gelassenheit und Leichtigkeit nehmen kannst, weil du doch die Schöpfung selbst bist, dieses Drehbuch doch selbst geschrieben hast. Doch weißt, dass alles immer nur noch besser wird. Und die Spannung zwischendurch, das Besserwerden noch viel aufregender, noch viel erfüllender macht. Nimmst du jedes Ereignis als Erinnerung an deine Wahl und dein Dich wählen können, so hast du die Möglichkeit, dich in deiner Zentriertheit wieder zu sammeln, wieder zu finden, um wieder neu den Dingen zu begegnen. Ihr mögt euch fragen, warum manche Menschen langwierige Krankheiten haben, warum manche Menschen einen Schicksalsschlag nach dem anderen erleben, während andere Menschen ganz einfach so mit allem gesegnet sind und keine großen Schwankungen und Herausforderungen in ihrem Leben erleben. Unsere Antwort darauf ist einfach. Der Mensch, der sich eins fühlt mit sich selbst, ist in Harmonie.
Diese Harmonie siehst du nur in seinem Scheinen, in seinem Leuchten von innen her, wenn du sehen kannst, wenn du selbst diese Leuchtkraft in dir weißt, sie kennst, Zugang zu ihr hast. Es kann also sein, dass du Menschen als gesegnet befindest, die nicht viel brauchen, um sich vom Leben herausgefordert zu fühlen. Für sie mag das Leben eine einzige Herausforderung sein, die größer ist als jede Krankheit, als jedes schwerwiegende Schicksalserlebnis. Für dich mag es leicht scheinen. Die Frage also ist nicht, wie es den anderen geht, die Frage ist, wie geht es dir? Die Schicksalsschläge, die wiederkehren, sind der Nachdruck, mit dem von dir verlangt wird, dass du dich auf dich beruhst, dass du dich daran erinnerst, dass du vollkommen bist, dass es nicht darum geht, Erwartungen zu erfüllen und Anforderungen zu entsprechen, dass es darum geht, ganz gleich wie die Erlebnisse und Ergebnisse sind, in vollkommenem Frieden zu sein, in der fröhlichen Annahme von allem, was kommt, wie ein Neugeborenes, alles aufsaugt, ganz gleich, was es ist. Du darfst also alles erleben, alles aufsaugen, ohne dich dabei zu verlieren. Denn du weißt, du schaust einen Film und vergisst nicht, dass du Darsteller in einem Film bist. In deinem von dir geschauten Film. Du weißt, dass du diesen Film schaust, um ihn zu erleben, um ihn möglichst echt zu erleben, um all diese Gefühle zu haben. Doch geht dir dabei nicht das große Ganze verloren. Kannst du also dankbar dafür sein, dass in der einen oder anderen Lebensphase sich bestimmte Ereignisse häufen, die dich dezentrieren. So kommst du zurück in das Erkennen, dass die Zentralisierung, das Zentriertsein deiner selbst, deine Wahl des Moments ist. Hast du Angst, aus deiner Zentriertheit herauszufallen, so fällst du erst recht heraus. Hast du Angst, dass durch ein Erlebnis etwas Neues, Negatives geschieht, so geschieht erst recht etwas Neues von dir als negativ gewertetes. Bist du hingegen in der positiv freudigen Annahme von dem, was ist, so bleibt deine Frequenz in einem hohen Niveau. Und was folgt, ist der Widerhall dieses hohen Niveaus. Eine Leichtigkeit, die sich Ausdruck schafft in diesem und jenem, was sich für dich frei und fließend anfühlt. Lass also los von den Konzepten, was bestimmt ist zu sein und nicht zu sein. Nimm an, dass das, was dir verloren geht, insbesondere große Verluste dir vor Augen führen. Dass das, was dir verloren geht, dir vor Augen führt. Dass dir nichts verloren gehen kann, das wirklich du selbst bist. Der Ausdruck kann dir verloren gehen, das Geld kann dir verloren gehen, viel Arbeit kann dir gemacht werden, doch nichts von alledem lässt dich selbst verlieren, es sei denn, du gibst dich selbst dorthin. Wir bezeichnen diese Ereignisse als trojanische Pferde. Es ist die Möglichkeit für dich, dich mit Leichtigkeit, ohne groß nachzudenken, ohne zu reflektieren, aus deiner Mitte heraus zu katapultieren. Es ist, als würdest du von jemandem aus deinem Haus gelockt werden. Du hast immer darauf geachtet, in deinem Haus, deiner Mitte zu bleiben. Doch da kommt jetzt jemand, der dir plötzlich eine Geschichte erzählt. Die Geschichte, dass du Angst haben musst.
weil bald etwas Schlimmes geschieht in deinem Haus. Anstatt dass du den Frieden in deinem Haus genießt, gehst du fort aus deinem Haus, um nichts Schlimmes zu erleben. Und erst dadurch fühlst du dich nicht mehr zu Hause. Erst dadurch hast du deine Mitte verlassen. Die Ereignisse selbst sind nicht die Dinge, die dich aus deiner Mitte bringen. Die Ereignisse werten und mit deiner Frequenz darauf reagieren, ist das, was dich aus deinem Häuschen, deiner Mitte bringt und dich destabilisiert. Wir laden dich ein, damit zu spielen. Wir laden euch ein, damit zu experimentieren. Und wann immer ihr fühlt, dass dieses Thema tiefer gehen darf, freuen wir uns darauf, erneut Bezug zu nehmen. Nun möchten wir auf noch eine weitere, einfache Frage hier eingehen. Wie geschieht es, dass hin und wieder Menschen vor unserem inneren Auge aufploppen und wir plötzlich mit ihnen präsent sind? Das fragt sich der Mensch mitunter, denn er merkt, dass dieses Phänomen häufiger und häufiger bewusster und bewusster vorkommt. Alles ist eins. Du bist mit allem verbunden. Alles ist miteinander in ständigem Austausch, in ständiger Kommunikation. In Momenten, in denen du geöffnet bist, in Momenten, in denen deine Energie frei fließt, in Momenten, in denen du deine Realität nicht in eine eingeschränkte Wahrnehmung fokussiert hast, bist du wie ein Empfangszentrum für Botschaften, ein Empfangszentrum für das, was telepathisch zu dir übermittelt wird. Telepathie ist nur ein Wort, was verwendet wird, um diesem Ganzen ein Label zu geben. Was tatsächlich geschieht, ist, dass jedes und alles miteinander in Austausch steht. Und wenn etwas besonders in Kommunikation miteinander ist, dies fühlbar, merkbar ist. Taucht also jemand vor deinem geistigen Auge auf, denkst du plötzlich an jemanden oder fühlst eine Verbindung zu jemandem, so liegt das daran, dass ihr beide innerlich in Kommunikation seid. Eure menschlichen Wesen mögen davon nicht viel wissen, nicht viel mitbekommen. Doch ihr denkt aneinander, denn ihr seid bereits bewusst. Bewusster, nicht nur fokussiert in die Dreidimensionalität, nein, auch wahrnehmend, fühlend, mit den feinen Antennen, den feinen Energiezentren und Energiewahrnehmern. Man könnte auch sagen, in eurem Netz, das alles umspannt, befinden sich unzählige von Lichtbahnen, über die ständig Licht fließt. Ihr seid im ständigen Austausch mit allen Wesen. Doch einige dieser Bahnen sind mit Kameras versehen. Einige dieser Bahnen sind überwacht, sind bewusst in eurer Dreidimensionalität wahrgenommen und erlebt. Andere finden passiv statt, nicht in der Wahrnehmbarkeit dreidimensional, sondern nur in der feinstofflichen Welt. Es gibt so viele Menschen, so viele Wesen, die ihr nicht einmal kennt, mit denen ihr ständig in Kommunikation steht. Ihr steht mit allem ständig in Kommunikation. Intensiver oder weniger intensiv. Aufgezeichnet über eine Kamera oder einfach ganz häufig beobachtet und dadurch präsent. Je mehr ihr freilich die Dreidimensionalität hinzufügt zu diesem Austausch mit allem, mit dem ihr im Austausch seid, desto mehr könnt ihr all diese Kommunikation auch in Worten fühlen, in Visionen sehen, vor eurem inneren Auge als real wahrnehmen. Und all das geschieht mit dem Anklingeln. Genauso wie wenn jemand mit euch telefonisch sprechen möchte,
So ist es auch in der geistigen Welt. Derjenige, der mit euch in Kontakt tritt, ruft euch an. Das Einzige, was hier verschieden ist, ist, dass es keinen Sender gibt. Das entspringt der Harmonie. Es kann also nicht gesagt werden, ob die andere Person an dich gedacht und dein an sie Denken verursacht hat, oder ob du zunächst an diese Person gedacht hast, sie deswegen an dich gedacht und dich angerufen hat. Das ist Harmonie. Alles fügt sich zusammen ohne Urheber. Alles weiß, wie es richtig ist, denn es fühlt sich richtig für alle an. Hier liegt ein wesentlicher Schlüssel des Verstehens, des Verständnisses, der Liebe, des Friedens, des Miteinander. Wenn du nicht mehr im Überlegen bist, ob du der Verursacher warst oder der andere, wenn du dich nicht mehr darüber definierst, ob du von dem anderen etwas willst oder der andere etwas von dir, kannst du dich auf die Ebene darüber einlassen, dass ihr in Kommunikation miteinander steht. Genauso wie die Blutbahn das Blut durch sich fließen lässt und nicht sagbar ist, welches wichtiger ist, die Bahn oder das Blut, lässt sich nicht sagen, welcher der Kommunikationspartner wichtiger ist, du oder der andere. Gleichwohl kannst du eine Kommunikation ablehnen, wenn du merkst, dass sie nicht der Harmonie, nicht der Liebe entspringt, dass sie der Angst entspringt, den Erwartungen, dass jemand etwas von dir will, nicht aus der Liebe heraus, sondern aus der Dreidimensionalität. Denn genauso wie aus der geistigen Welt heraus, in der alles ständig in Kommunikation miteinander ist, diese Kommunikation in der Dreidimensionalität erlebt werden kann, wenn du dich darauf einlässt. Genauso kann auch aus der Dreidimensionalität heraus die feinstoffliche Konversation realisiert werden. Das eine entspringt der Harmonie, das andere dem Wollen. Und so kann es sein, dass das, und wir nennen es hier der Einfachheit halber, was du an telepathischer Kommunikation empfängst, nicht immer das ist, was sich für dich richtig anfühlt. Es wird sich dann für dich richtig anfühlen, wenn es aus der Harmonie, dem ständigen im Miteinander, im Austausch sein, sowie das perfekte körperliche System kommt. Es wird sich dann nicht richtig anfühlen, wenn es dem Wollen, dem Kontrollieren und der Dreidimensionalität entspringt. Wir ermutigen dich, wir ermutigen euch, diese innere Kommunikation anzuerkennen, euch darüber zu freuen, wenn sie geschieht, mit ihr umzugehen, wie mit einer wahren Kommunikation, wie ihr sie bezeichnen würdet. Wenn jemand euch anruft, entscheidet ihr, gehe ich ran oder lehne ich den Anruf ab. Manche von euch gehen immer ran, manche lehnen immer ab. Die Harmonie befindet sich im Fühlen, was für dich richtig ist. Befindest du dich von deiner Frequenz her in dem Wissen, dass alles, was geschieht, Ausdruck der Liebe ist und dazu dient, dich Liebe wählen zu lassen, so wird alle Kommunikation, die du empfängst, mit dir in Übereinstimmung sein. So wirst du dich über jede Kommunikation, die dir offeriert wird, freuen können. Ganz gleich, ob du sie ablehnst oder annimmst. Du wirst dich freuen, wenn du fühlst. Das ist nichts, wo ich an den anderen denke, weil ich etwas von ihm will. Es ist nichts, wo der andere an mich denkt, weil er etwas von mir will. Es ist eine Kommunikation, die bereits stattfindet. Ich kann sie in die physische Welt bringen, ins physische Erleben, oder kann sie in der geistigen Welt lassen. Ganz so,
wie es mir in dem Moment entspricht. Das ist unser Angebot für diese Form der Kommunikation, die ihr mehr und mehr erlebt, weil sie mehr und mehr wahrnehmbar für euch als Kollektivmensch sind. Wir lieben dich. Wir lieben euch, wir lieben. Denn das ist, was alles ist. Als das sprechen wir zu dir, zu euch. Das ist, was durch alles fließt. Und damit sind wir für jetzt, für hier vollkommen.